Der Sirenentest in der Schweiz ist für mich einfach etwas, was einfach passiert, das ist normal. Es gibt die Leute, die hören das gar nicht. Dann gibt es zum Beispiel die Leute, die, egal wann es ist, die fahren dich 3, 4 Tage vorher vor und sagen es dann die ganze Zeit: „Heute ist übrigens Sirenentest.“ Dann gibt es die Leute, die sich ab dem verschrecken und denken: „Oh my God, what the fuck, was ist jetzt los?“ Und jedes Mal höre ich irgendwoher den Satz: „Ey Max, stell dir mal vor, es würde wirklich passieren.“ Und was man auch sieht, ist ein richtig, richtig herziges Meme von dieser alten Frau. Da fragt ja die Reporterin da irgendwie irgendetwas: „Heute ist Sirenentest, was wissen Sie, was das bedeutet?“ Und sie einfach mega herzig: „Du, du, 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 du.“ Ich bin so am Durchscrollen, ich sehe Videos, holy shit, ist das bei euch laut? Ich meine, ja, ich höre es auch durch meine Wand durch, das ist gar kein Problem. Aber wenn ich rausgehe, es ist nicht laut. Man hört, aber ich habe Videos gesehen, da schallen sie einem den Schädel weg. Schreibt mir mal einen Kommentar, habt ihr es gehört? Habt ihr es ein bisschen gehört oder ist es verdammt laut bei euch? Im Großen und Ganzen ist es ja gut, dass man so etwas testet, sage ich gar nichts dagegen und es ist auch nur für eine halbe Stunde. Also ich hoffe, es hat alles super funktioniert. Yeah. Wie sieht das eigentlich bei Leuten aus, die das allererste Mal in der Schweiz sind und da Ferien machen und dann hört sie so ein Geräusch? Holy shit, what the fuck? Ich frage mich das jedes Jahr, so Leute, die so ein bisschen älter sind. Wie erklärt man das denen da? Eigentlich mit so links und rechts schauen und alle Schweizer so: „Ah ja, komm jedes Jahr, komm, ja, komm weiter auf TikTok am Scrollen.“ Wie ist das so für Leute, die das erste Mal in der Schweiz sind und das dann wirklich so miterleben?